Hi Daniel hier. Ey, ohne Witz, das Nervigste an unserem Job ist diese ewige Autotetris-Spielerei. Das heißt, zum Beispiel der Kreisler muss jetzt raus, der muss hinten auf die 4 Säule bühen, weil er eine Achsvermessung noch kriegt. Klar, dann steht natürlich den Paller am Weg. Super. Gut, wäre ja alles nicht so wild, wenn du dann einen Hof hättest und ein bisschen Platz hättest. Aber nein, wo soll ich denn hin tun? Das ist das Nervigste an unserem Job, echt. Aber hier, schöne neue Alukühler.